Lamp City Jo, grüß, kannst du mir weiterplanen auf meinem Geburtstag helfen? Alter, ich habe ja selber Geburtstag. Ja, ist mir egal. Alter, du bist mein Beste, Mann. Ich warte, du weißt das. Du machst keine Witze? Nein! Oh, alles Gute. Okay. Hat Spaß, ich habe ja nicht Geburtstag gespaßt. Stimmt, du hattest am 24. Ah, ich hab heute Geburtstag. Jens hatte 24 Stunden. Ah! Alter, das war unnötig, aber danke für das Geburtstag. Ja, passt schon. Aber scheiß drauf, zurück zu meiner Planung. Kannst du deine Jungs zusammentrommeln? Ja klar. Ich würde euch danken, dass ihr alle gekommen seid. Man sind ja fertig. Leute, wir haben doch gar nicht angefangen. Ich wurde gezogen. Ohneinlich. Leute! Okay, ich hab dir eine Lüchte. Jens, was willst du trinken? Ich will Eistee. Aber du sagst, Eistee ist scheiße. Ja, ich mein. Also willst du wirklich Eistee? Ich will Eistee. Okay, ich will Eistee. Dankeschön, ich will Cola. Ey, Alter, Leute. Schau mal, das geht doch so nicht weiter. Wie wärs, wenn wir jetzt auch mit der scheiß Räumenteilung anstrengen, oder was? Ich guck mal, ob ich den Punkt kommt. Ja, ja, komm, gehen. Hau ab. Chips. Bier. Bitches. Ketten. Schnaps. Okay. Fabel, du bist heute Ketten und Bier. Ernst, du bist nicht Boogie? Weg Boogie! Ja. Du besorgst. Die Chips sind Mörich. Du holst du Schnaps. Und ich besorg die Tänzerin, die Bett ist. Ja, hallo. Ich würde heute Abend eine Tänzerin mieten. Sportlich, blond, circa 1,75 groß. Viel Haut. Vielleicht ein bisschen gebräunt. Und ein Leberfleck auf der linken Arschbacke. Okay. Was, Fernando? Nein. Kein Tänzer. Wie, es gibt keine Tänzerin? Rantigay? Oh, tut mir leid, dann habe ich mich was verleilt. Nein, ich meinte Fernando nicht mieten, verdammt. Leck mich doch am Arsch. Wie, das macht Fernando. Okay, jetzt wird es persönlich. Alter, hopp. Jungs. Wir haben klar gearbeitet, oder? Aua. Oua. Ihr habt mich mal geäuptet. Aua. 天 Dunkle,ku Rabbi,ふ хох, hui hoi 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 Ellertalze. Hey, Chef? Es gab doch einen falschen Tag. Jagen gein andren stopper shift. To now. Vielleicht er will der noch bei das gabe. kick in. PREDAUSS Bye. Ich habe eine frau aufgegabelt. Alter, ne, die sieht nicht gut aus, ich spreche es dir. Eier, scheiße, was ist das denn? Ey, die hat auch Gefühle. Töne das, bevor sie das Eier legt. Die hat auch Gefühle. Alter, ich glaub, du hast in den Chips wohl falsch verstanden, oder? Meine Mutter, sie sagt immer, Loch ist Loch. Alter, aber komm schon, nicht wenn das Loch reißt, wie was Spitz ist. Scheiße, Wandi, geh mich jetzt mit Sally vorfüllen. Du meinst, was steck ich? Du, Wigna. Hallo Sally. Hast du wenigstens Müller mich? Nein! Jetzt habe ich kein Bier, kein Bitches, kein Chips, nichts! Nicht nur die Müller mich! Ach man, hier muss ich saubern, guck mal nur die Hits. Anni, was machst du hier? Alter, das ist nicht so zu spass. Ich meine, das ist wir uns, dann wird uns weg. Ja, was soll ich aus dem Song, du Poro? Entschuldigung! Alter, was kannst du von Scheiß zusammen? Das war geil! Mann, wie leid es bei dir ist, wenn wir das so hier. Übel scheiße, es gab keine Partyräume, nichts. Alles vermietet. Echt? Okay, dann bin ich nicht das Einzige statt. Was? Wieso nicht das Einzige? Na ja. Keine Wollermelch, keine Tänzerin. Echt? Keine Tänzerin? Nein, aneinander werde ich geknommen. Was? Alter? Bist du schwul? Nein, ich bin nicht schwul! Vielleicht? Echt? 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 Gar rein! Echt? Ey, Alter! Es gab zwar kein gescheites Bier mehr, aber guckt mal was ich mitgeführt habe. Hallo, Alter, scheiß da auf den Mann, ich will ein gescheites Bier im Alltag geputzt haben. Nein, Mann, Alter, wer muss mit? Aaaaah! Oh, fuck, Toffe, hey? Hey, du hast schon kein Bier her? Ja, den hab ich von dem Bremmer gelohnt. Ey, Alter, komm schnell, Alter, scheiß da, wir haben Bier, Alter, scheiß da, wir haben Bier, Mann! Oh Gott! Scheiß kein Bier auf. Neu, das nicht. Du bist so schwul und so. Alter, wenn es noch einmal irgendjemand von euch sagt, dass ich schwul bin, dann bin ich hier raus, okay? Das ist gesprucht, Alter. Alter, ich kann jetzt erstmal ein Fluss an den Rauchen. Jetzt kommt jetzt unsere Ufer. Jetzt kannst du mal ein Bier aufmachen. Danke. Servus. Boah. Dann kannst du jetzt das Bier her. Ja, was geht? Ja, Penne, oder? Ja. Du bist so ein Ast, ja. Ich hab doch Geburtstag. Wieso gehst du? Ja, mein Oma ist geschraubt. Ja, mein Oma ist geschraubt. Ja. Ich bin schon wirklich schwul. Mit dem Till. Du wachst ja nicht. Ha! Geil! Ja, du stopp! Er ist wirklich schwul! Was? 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 Wir sind einen Hund! Schönen Junge! Bestes aus! Wir waren sehr gut! Aber nicht! Wir waren sehr gut! Schau, der war so geil! Wir waren sehr gut! Es war sehr gut! Irgendwie ist der Auslauf!